Was geht, Chrissy am Start? Heute zeige ich euch, wie ihr einen coolen Musikvideo-Effekt macht oder einen coolen Schwarz-Weiß-RGB-Glitch-Effekt. Ganz einfach und dafür steppen wir rein in Premiere. Ich habe hier schon mal meinen Clip in die Sequenz gezogen. Das Ganze kopieren wir jetzt mit gedrückter Alt-Taste oder gedrückter Option-Taste auf Mac und ziehen den Clip einfach hoch. Jetzt haben wir den automatisch kopiert. Was wir nun machen, ist, wir gehen in Effekte und suchen den Effekt Relief zu finden unter Videoeffekte stilisieren Relief und ziehen den über den ersten Clip. Das Ganze, was jetzt dabei rauskommt, ist eine riesengroße graue Grütze. Das ändert sich aber gleich. Das Wichtige ist, dass wir hier an den Rändern diese rot-grün-blauen RGB-Ränder haben. Und das ist das, was wir nachher haben wollen. Um das Ganze jetzt schwarz-weiß zu kriegen und diesen grauen Grütz hier wegzubekommen, gehen wir in unseren Effekteinstellungen des oberen Clips unter Deckkraft auf Überblendmodus und stellen das Ganze auf Farbe. Was ihr nun seht, ist hier, das Ganze ist schwarz-weiß mit diesen schönen Rändern. Ich spiele das mal hier für euch ab. Ich habe das schon mal rausgerendert jetzt für euch, weil das Ganze sehr renderintensiv ist. Und das Ganze kann man jetzt natürlich noch vergrößern. Und ich habe hier Keyframes gesetzt für die verschiedenen Einstellungen. Ich habe das jetzt mit dem Originalvermischen weggelassen. Das könnt ihr natürlich selber versuchen. Quasi immer einen Schritt weiter nach vorne gegangen und Keyframes gesetzt. Und dann sieht das Ganze so aus. Es ändert sich alles ein bisschen, die Größe. Und es wirkt alles insgesamt nochmal ein bisschen. Ja, peppiger. Ich hoffe, ich konnte euch weiterhelfen. Das Tutorial hat euch gefallen. Wenn ja, Daumen hoch, wäre super. Ansonsten haut rein. Bis zum nächsten Mal. Ciao.